Moin moin liebe Leute und herzlich willkommen zurück zu unserem Let's Play von Baldur's Gate 3. Wir sind in Rivington bei Baldur's Gate. Wir sind noch nicht richtig in der Stadt, glaube ich, drin. Das scheint mir noch so eine Art Vorort zu sein. Don't pay me any mind now. I'm just trying to make sure everyone gets fed. Breathe deep and move. Too slow, Nestor. Donations? Spenden für wen? Do you know advice? The refugees. If you don't have anything to donate, you can get going. Ihr müsst mich in die Scheune lassen, unverzüglich. Unter den Spenden könnte sich etwas Gefährliches befinden. Ich möchte meine Spende selbst in die Scheune bringen. Ich glaube, da haben wir vielleicht etwas bessere Chancen, das gegebenenfalls auch nochmal geheim zu halten. Well, if you must, I suppose it saves me the walk. But if you're gonna do it, hurry up. Wir trödeln doch nicht. So, wir dürfen auf jeden Fall in die Scheune rein. Bring it quiet. Move with care. Don't twist a step. Swift as my feet can carry me. So, da ist einer. Das ist wieder eine Spieluhr-Spendentruhe. Don't want to draw any attention. Keep your wits. The place is trapped. Ah, guck mal, da sind Fallen dran. Astarion, einmal entschärfen, bitte. Ah ja, das sind die Spielzeuge, glaube ich. Untersuche die verdächtigen Spielzeuge. Haben wir gemacht. Oh. Das geht los. Ich glaube, da setzen wir einfach mal eine Inspiration ein. Nicht, dass wir hier Beweise vernichten. Who's that rummaging around in there? Show yourself! You have 2 seconds to explain yourself before you're under arrest. Okay, ich habe eine Lieferung von Teddybären mit Sprengstoff gefunden, aber keine Sorge, ich konnte sie entschärfen. What? Those are children's toys. Which means if a child had picked one up... I don't want to think about it. How do I know you're not the one who planted those explosives? Okay. Wieso sollte ich meinen eigenen Sprengstoff deaktivieren? Ich will bloß rauskriegen, wer dafür verantwortlich ist. Charisma -1? Warum? Ach so, weil wir mit Lizelle sprechen. Auch das noch. Okay, ja. Müssen wir irgendwie einen Bonus mit dazu packen. Hier, +4 astrales Wissen, Charisma. Okay, wir schaffen es. Alright, I guess it can't hurt. I'll check up on the rest of the goods. You try and find whoever is responsible for this. Okay, da haben wir auf jeden Fall schon mal was aufgedeckt hier. I thought this assignment was going to be dull. No such luck. Ah, jetzt guckt er hier natürlich in die Richtung und wir können nicht in die Truhen und sowas reinschauen. Schade. Nestors Warnung. Wollen wir uns das mal durchlesen? Ich muss manche von euch wohl daran erinnern, dass die Sachen in der Scheune für die Flüchtlinge sind, nicht für euer Abendessen. Der Nächste, der sich bedient, säubert einen Monat lang die Latrinen. Seems like a good moment to talk. Explosives in toys? How despicable. Hope Lord Gortash gets this stuff sorted out. Wir müssen uns hier ein bisschen in Acht nehmen, wo wir reinschauen und wo nicht. Also der geht hier schon mal wieder zurück. Ich glaube, hier draußen war jetzt nichts. Ja, und die beiden, die gucken da immer noch. Ich will mal gucken, dass wir vielleicht mit Tieren sprechen mal machen. Wo haben wir denn die Tränke? Da. Looking ahead.
I say, terribly decent of you to come over and exchange pleasantries. Du bist eins der imposantesten Schweine, die ich je gesehen habe. Oh, how kind of you to say. I have been growing my bristles out. It's something of an art, you see. Salutations once more, old stick. Always a treat to have visitors. Okay, mehr hat er nicht zu erzählen, schade. Was haben wir denn hier noch so? Protokoll zu eingetroffenen Flüchtlingen. Aufzeichnungen der Flammenden Faust über Flüchtlinge, die im letzten 10 Tage in Rivington eingetroffen sind. Die Zahl nimmt an jedem der 5 letzten Tage zu. Die Stadt vor Würmbrücke kann ganz offensichtlich nicht alle Flüchtlinge aufnehmen. Einige der Namen auf der Liste sind Zindra, Manne, Tüftler, Naisim, Sendron, Wanderhuf, Ottertanz, Fenton, Gregor, Schlau, Andlerbosch, Marfa, Golewitz, Brilgor, Buckel, Skonor, Leukis, Kallista und viele, viele mehr. Beschwerdebrief an den diensthabenden Offizier der Flammenden Faust. Ich war davon ausgegangen, dass Mitglieder der Flammenden Faust in Rivington stationiert wurden, um unter den Flüchtlingen Gesetz und Ordnung aufrechtzuerhalten. Doch was muss ich sehen? Ungewaschene Flüchtlinge, groß wie das Leben und mit dem doppelten Gestank, spazieren durch die Straßen von Rivington, als würde ihnen die Stadt gehören, statt sich im Flüchtlingslager aufzuhalten, wie es sich geziemt. Und wo man sie nicht sehen muss. Ich warne euch, meine Großtante kennt Feuer, Liara Portier persönlich, und wenn diese Flüchtlinge nicht zusammengetrieben und dort gehalten werden, wo sie hingehören, wird sie davon erfahren. Und hier eine Spendenübersicht. Die Flammende Faust wurde vom Parlament der Stadt beauftragt, das Sammeln und Verteilen von Spenden für die Flüchtlinge in Rivington zu organisieren. Sie unternimmt jedoch herzlich wenig, gerade einmal einen halbherzigen Versuch, Spenden und Spender in einer Liste festzuhalten. Die Liste wurde sehr oft verändert, womöglich um Unterschlagungen durch die Fäuste zu verschleiern. Sie enthält unter anderem die folgenden Einträge: Alan Ellis, 9 verschlissene Decken von geringer Sauberkeit. Herr Weißbrand, 23, männliche Schuhe, mittlere Größe, nur für die Stadt geeignet. Ental Dantelon, 3 Sätze gebrauchtes Reisekochgeschirr samt Utensilien. Figaro Fagerleld, 6 Muselinkissen gefüllt mit menschlichen humanoiden Haaren. Arthur Gregorio, den kennen wir, 21 Plüschbären, ungewöhnlich schwer. Nancy Greta, 16 Bücher, allesamt Exemplare für Fürst Gortasch Memoiren und Astel Schaf, 3 Gläser eingelegten Fisch, 6 Kanister getrocknete Bohnen, eine kleine Kiste mit Rot-Dörrfleisch, Erste-Hilfe-Materialien, Decken, Kochgeschirr. Das ist ein einziges Durcheinander, das sortiere ich nicht. Okay. Ja, hier kommen wir bald nicht ran, Leute. Da werden wir im Gefängnis sonst versauern. Das möchte ich eigentlich vermeiden. Can't stand her, can't stand her, can't stand her! My sister-in-law. All law and no sister. Actually got here safely. Towing along my wife's sister and mother. Or maybe they towed me along, eh? Ja, vielleicht. My son Garen is pleased we got this far together. But his wife's bitching is making me old before my time. Why can't he tell her to put a sock in it? Tja, die Gemüter sind erschöpft. Don't know how we're gonna get Grunch into the city, wounded as he is. But we have to. Grunch. We've got to get Grunch into the city, but he's in no shape to travel. I wonder, what if we hit him in a big barrel and nailed it shut? Nein. Hey, hier ist der Verletzte. Grunch. Whatever you need, I can't help you. Even talking is painful right now. Wie seid ihr hier verwundet worden? Some goblin cultists were about to stumble on where those 2 bright boys were hiding. So I just kind of drew their attention. The bright boys got away, but I took a hit killing those gobbos. And it's taken its time healing. Thanks for asking, though. Okay.
don't worry about my wound. It gives me a reason to keep an eye on those Tangleford bright lads. I like to keep them out of trouble. Hail, friend. Fine day, isn't it? Forgive me, you're in no mood to talk about the weather. Your journey here was a hard one, no doubt. Is this your first time in Baldur's Gate? Ich war schon auf der Durchreise, doch mein Herz liegt anderswo in Faerun. A word of advice, then. You might not get as warm a welcome as in days gone by. Used to be you'd arrive knowing you'd a full belly and a warm bed waiting for you. Not anymore. These days, there's barely enough to go around. Add the refugees on top and, well, folk aren't feeling too generous. Das überrascht mich nicht, die Lage hier ist angespannt. Tensions? That's putting it mildly. Some well-to-dos in the city donated enough to see the newcomers right for the time being. Only they didn't bother helping everyone else. Locals going without while strangers feast. It stoked the fire, all right. Some Baldarians are kicking up a fuss round the front of the barn as we speak. If I wasn't wearing this uniform, I'd walk round there and teach them a lesson they'd never forget. Ich bin ganz unbedingt für die Umerziehung. Es klingt, als hätten sie viel zu lernen. I knew you'd feel the same way. People here have gone soft, living behind the city walls. Forgotten what it's like to live one day from destruction. I say we march round there and slit a few bellies. Remind them how much worse things could be. What do you say? Das sind unschuldige Leute, ihr könnt sie nicht einfach töten. Beide Seiten haben eine Lektion verdient. Töten wir einfach alle. Bedecken wir die Erde mit Gedärmen, töten wir sie doppelt. Yes, yes, yes! Slit and slice and chop and bleed them. Not a soul left alive. Oh. Aha. Look at it, come crawling home, hands stained with the Bone Lord's soot. And you carry his stone. Yours is a crude and clumsy violent sibling. You'll hack a jagged path through this city to reach me. I could end it now, but I'll be patient. Father will see us together again. He will see you bleed. Oh. Okay, wer hätte das gedacht? How long has she been watching? Sie ist eine Gestaltwandlerin, ja. Die Frage ist echt, wie lange beobachtet sie uns schon? Kröthauch schläft. Der schnarcht hier so rum. What? I'm bushed. I ran for days to get someplace safe, and then found out I'm last in line to get in, because I'm a hobgoblin. As if I could change that. Ja, dann schlafen wir weiter. I guess we could call our lives a lot. Might be useful. Du hast den immer mit. Dann gucken wir mal, wo wir hier rauskommen. Oh, ein totes Huhn. What's inside? We're as desperate as the rest of these savages. They just had the sense to move quicker than us. So, was ist hier los? We got here first, friend. You're welcome to whatever scraps we leave behind. If you're here to fill an empty stomach, look elsewhere. Folks swarmed what little was had, stuffing their pockets. Bloody animals. Back off! I found these apples first.
Jo, die sind eh schon alle halb gegessen. Die wollen wir gar nicht haben. Da können wir was entdecken. Starving folk tend not to. If they just lined up and taken their fair shares, we'd have had plenty for everyone. If won't get us fed and watered. So, da war noch irgendwo Balsam. Gucken. Okay, da kommen wir eh nicht hin. Gucken wir auf die Karte. Okay, wir sind jetzt hinter Arfus Haus quasi. Gurlager. The hunter has nothing to say to you. He seems to have other things on his mind. Okay, wer hat denn hier das Sagen? Ulma, Gur-Anführerin. Hat sie was zu sagen? Nö. Die Gur war doch die Monsterjäger, oder? You need to see Ulma. Okay, mit Ulma können wir aber nicht sprechen. Die will nicht mit uns reden. No screaming children. No laughter. No scolding words. There is only silence and pain. Tja. Okay, also hier ist erstmal nichts zu tun. Gehen wir mal hier hoch. Zurückgelassenes Medaillon. Das nehmen wir mal mit. Und ein Haushaltsgebiet. Lathander erleuchte, Selûne geleite, Kellem vorrichte und weiß in die Weite. So, das können wir nur aufheben. Oh, schöne Weizenfelder hier. Da kommt schon wieder so ein Erdbeben. Ja, was hat das jetzt gebracht? Nachforschung erfolgreich. Ah ja, ein Fall der Säure, okay. Here we go. Astarion, wo ist Astarion? Ach, der ist da hinten stehen geblieben. Deswegen. Gerade geguckt hier, da sollte das Schloss eigentlich öffnen. Man sieht die Sprechblase. Achso, Astarion spricht schon mit der. Ah, okay. Rechtei Hathran Rust. Frey Valdisk Durovna. Frey Vald Iskablast. You recognize the funeral rites of the Gur people, the same monster hunters you met in the Hag Swamp. Their leader is burning the possessions of those who have fallen. Im Orak. Nete. Krasin. Nektra. So, the impossible spawn walks among us in the blazing sun. We have been looking for you. Sie erkennt ihn direkt. Yes, I remember your hunter from the swamp. It didn't end well for him. You would be wise not to dredge up the past, Spawn. The last time you came to our camp, you stole our children, our future. When we sent Gandrel after you, we wanted to interrogate you, to discover how to save our children and then destroy you. But things have changed. You have changed. Is it true you left your master? That you broke the spell that binds you to him? That is, complicated. Then I shall make things simple. You stole our little ones from us.
Can you steal them back from your master? We have tried to save our children once already, attacking the vampire's palace at first light. Even then, it was too well defended. But you are someone he wants, someone he thinks he can control, but with powers beyond his imagining. He will throw his doors open to you, lower his defenses, and you will save the children you damned. If I can help them, I will. But you have to understand that Cazador is merciless. There's every chance they're already dead. Then we would choose revenge. We would see Cazador Zar's legacy burned to nothing, and all vampires driven from Baldur's Gate. All but you. Do this for us, and we will leave you alone. You have lived a life of violence and sin. You have stolen lives, broken families, and caused immeasurable grief. Doing this will not right those wrongs. But it will be a start. You may still be redeemed. Please go. Time is short, but we will see you again when it is done. Okay, interessant. Die sind auf einmal richtig gesprächig. Do not stand here and wait. Cazador must be destroyed. Okay, wir müssen also Cazador suchen. Da bin ich immer gespannt, ob wir auf den treffen werden. Ja, die haben sich das hier gemütlich gemacht. Fine day for it, eh? Got to enjoy things while they last, I suppose. Can I help you? This is a private picnic. So, hier wollten wir hin. Alte, rostige Tür. Ja, dann mach mal auf. No time to rest. Verlassene Windmühle. Also hier schon mal nichts. Ich denke, dann können wir runtergehen. Mal sehen, was wir hier so finden. Ein Gedankenschinder. Gehirnhunger. Die Attributswerte der Kreatur sind um 10 verringert, solange sie sich nach Hirnmasse verzehrt. Okay. Letzte Aufforderung. Eine Nachricht, die den Müller auffordert, seine Schulden zu bezahlen, weil ihn seine Gläubiger sonst hinauswerfen und sich die Mühle selbst nehmen. Stoff Eulenbär. Ne? Ja, da ist überall nichts drin für uns. On my way. Der pennt. Wollen wir mal wecken? Before you lies the unconscious body of a mind flayer, glistening and raw. A newborn. Unattended. How fortunate. Es fühlt sich nicht wie ein Glücksfall an. Verbindet euren Verstand mit diesem jungen Aberration. Weckt sie. Come no closer, you. You. What are you? What am I sensing? You are like me. Like I was. A vessel yet to transform. This one is newly changed. Its body is weak. Its potential ripe for harvesting. Go on. Kill it. Absorb its power. Just like you did before. Help me. I am so hungry. Habt ihr so geschrien, als ich die Windmühle betreten habe? My vessel. He fought the transformation.
He found it excoriating. I can still taste his terror. It is delicious, but will not sustain me. We need to feed. We need a brain, fresh and frantic, to restore our strength. Sucht euch selbst was zu essen. Selbst geschwächt seid ihr mächtiger als alles andere hier. Mal sehen, was ich tun kann. Sucht euch selbst was zu essen. You are correct. I am ready. Okay, der geht jetzt auf die Jagd hier nach Gehirnen. Ja, mal sehen. Vielleicht macht er ja so ein bisschen Unheil hier in der Stadt. Ich weiß jetzt nicht, ob sich das gelohnt hätte, wenn wir den angreifen und einfach nur töten. Oh. Okay. Open up. So, wo ist er hin? Ich würde das Ganze gerne noch verfolgen. Da sind 3. Okay, ich glaube, er ist schon weg jetzt. Aber er hat auf jeden Fall einen getötet hier. Genau, wir gehen jetzt mal hinter Arthurs Haus entlang. Zirkusplakat. Was haben wir denn da Schönes? The circus of the last days has returned. See Dryads, Jin, and Dribbles the Clown back with a new act. Okay, jetzt sind wir hier wieder. Da gibt es einen Zirkus. Erstmal hier mit denen nochmal sprechen. All this kerfuffle over missing redcaps. Yes, we'd caged them due to unruly behavior, but as our redcap cleaners demonstrate, most are perfectly harmless. Keep a sharp eye out. Redcaps are on the loose. One's deemed too violent to work. And not one of these circus folks seemed bothered by it. Okay, wir können mit Tieren sprechen. Hier vorne war doch noch irgendwie ein Hund oder eine Katze oder was das war. Okay, der scheint aber schon weg zu sein. Schade. Gut, Leute, dann werden wir uns in der nächsten Folge auf jeden Fall hier den Zirkus mal anschauen. Das sieht ganz danach aus, als wenn es hier einen Zirkus gibt. Und ich würde mich freuen, wenn ihr dann zur nächsten Folge auch wieder mit dabei seid und wieder einschaltet. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal.